Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Amen. Kleine Novena, zur Mutter von der immerwährenden Hilfe. Siebender Tag. Gebenedeit bist du unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes. Lukas 1, 42. O gute Mutter, von der immerwährenden Hilfe, ich danke dir inniglich, dass ich mit meinen Sorgen und Nöten allerzeit zu dir kommen kann. Stehst du mir bei, so kann mir nichts geschehen. Ich bitte dich, flehendlich. Aus Liebe zu deinem göttlichen Sohn, unserem Herrn Jesus Christus, hilf mir. Vater, unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes. Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes. Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegebeuer. Mit dem Gnaden wirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes. Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegebeuer. Mit dem Gnaden wirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ere sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Ihr es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Liebes Flamme Rosenkranz, wir ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der rechten Hand. Ewiger Vater, wir öpfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf. Um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der linken Hand. Ewiger Vater, wir öpfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf. Um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde des rechten Fußes. Ewiger Vater, wir öpfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf. Um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde des linken Fußes. Ewiger Vater, wir öpfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf. Um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der rechten Seite. Ewiger Vater, wir öpfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf. Um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz morgens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mein Gott, ich glaube an dich. Weil du unendlich gut bist. Mein Gott, ich hoffe auf dich. Weil du unendlich barmherzig bist. Mein Gott, ich liebe dich. Weil du über alles lebenswürdig bist. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns! Mutter, rette uns! Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns! Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns! Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Marias. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute das ganze fehlige Feuer. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz. Schmerzvolles und unbefleckten Herzens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, schmerzvolles Herz. Mutter, schmerzvolles Herz. Mutter, schmerzvolles Herz. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. mutter rette ums durch die liebes flamme deines umbefleckten herzens mutter rettung ist durch dice flamme deines umbrief LT mutter rettung durch die liebes flamme deines umbefleckten herzens Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute das ganze Fegefeuer. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute das ganze Fegefeuer. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute das ganze Fegefeuer. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Großenkranz der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens zweites Gesetzchen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld. Wie auch wir vergeben unseren Schuldigen und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Brucht. Deines Leibes, Jesus. Des unbefleckten Herzens, tröste die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt um bis zur Stunde ihre Erlösung. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, tröste die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, tröste die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und bis zur Stunde ihre Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, tröste die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und bis zur Stunde ihre Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, tröste die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und bis zur Stunde ihre Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, tröste die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, tröste die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, tröste die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, tröste die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, tröste die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünden, bewahre uns vor dem Feuer der Hölle, führe alle Seelen in den Himmel. Besonders jene, die deiner Barmherzigkeit am meisten bedürfen. O Maria, ohne Sünde empfangen, bitte für uns, die wir zu dir unsere Zuflucht nehmen, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Rette uns, O Maria, und blende unsere Feinde. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kind erleg. Uns allen deinen Segen gib.